Am Wochenende wurde in Stetten-Hörschwack wieder das Sägefest an der historischen Walzmühle gefeiert. Bereits zum 16. Mal wurde das Traditionsfest mit roter Wurst und Bier, aber auch jeder Menge Musik vom Musikverein Stetten-Hörschwack zelebriert. Für den Musikverein ist das jährliche Sägefest ein Highlight im Terminkalender. Neben dem Festzelt hatten die Besucherinnen und Besucher außerdem die Möglichkeit, sich die großen und kleinen Landmaschinen der Firma Lorch anzusehen und wie dieser junge Mann hier auch zu testen.